Hallo Leute, ich bin Sinan und ich möchte heute ein Giveaway starten und weitere Giveaways werden natürlich folgen. Da ich neu mit YouTube angefangen habe, starte ich mit der Glock 18 Catacombs, die ist sehr einfach zu bekommen. Dafür müsst ihr mich nur abonnieren, das Video liken und kommentiert das Video mit eurem Trade-Link. Das war's auch schon wieder von mir und wie gesagt, weitere Giveaways werden natürlich folgen. Euer Sinan, haut da rein.